la la baby, la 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 la. Ja, dann finden sich deine Liebe und mein Lied. Deine Liebe und mein Lied, ein echter Klassiker von Holger Biege. Das war aber gerade die neue Version von Manuel Schmid auf Antenne Brandenburg. Seit 5 Jahren ist er der Sänger bei der legendären Rockband Sternkombo Meißen. Und jetzt zum 70. Geburtstag des ostdeutschen Plattenlabels Amiga hat er ein Tribute-Live-Album veröffentlicht mit seinen ganz persönlichen Lieblingsliedern aus der Zeit. Mein Kollege Detlef Olle stellt uns die neue CD Hommage vor. Ein Jahr nach Seelenparadies präsentiert sich der 32-jährige Thüringer mit einem neuen Werk. Sein Herz schlägt für Lieder mit Anspruch. Und genau die findet er auch im Backkatalog des alten DDR-Plattenlabels Amiga, das in diesem Jahr 70 Jahre alt wird. Ich bin damit groß geworden und wenn man mit gewissen Dingen aufwächst, dann gehören die ja irgendwann zwangsweise einfach zu einem. Und genauso ist das mit diesen Songs. Und deswegen verbinde ich die so mit meiner eigenen Art, eben auch Musik zu machen. Nach Süden, nach Süden wollte ich fliegen. Manuel Schmids Hommage an 70 Jahre Amiga ist voll von zum Teil legendären Werken wie Albatros von Karat, Sagte mal ein Dichter von Holger Biege oder Lifts am Abend mancher Tage. Aber auch ein paar weniger bekannte Songs wie zum Beispiel Veronika Fischers Zu groß der Hut sind drauf. Wie schwer war für ihn die Songauswahl? Eigentlich überhaupt nicht schwer, weil das alles Favorites sind von mir. Also das ist die Musik, mit der ich groß geworden bin, die ich im Plattenschrank meiner Eltern entdeckt habe. Lass deine Hand aus dem Spiel, geh und lern erst mal was. Dein großer Hut steht dir gut, doch was soll uns denn das? Die meisten der Songs hatte Manuel schon in seinem Live-Programm, Lieder aus einer längst vergangenen Zeit. Warum damit also nicht ein Live-Album zum 70. Jubiläum? Der letzte Amiga-Chef Jörg Stempel war von dieser Idee sofort begeistert. Ich habe ihm das vorgeschlagen gehabt, den Live-Mitschnitt, und er hat sich das dann angehört und sind wir dann so drauf gekommen, 70 Jahre Amiga, könnte man doch als Tribute-Album jetzt diese Sache gleich anbieten. Und er hat mir ganz dolle geholfen bei der Rechteklärung. Ja, hat auch mir die ganzen Adressen gegeben von den Leuten und Telefonnummern und so. Am Abend mancher Tage, da wirft man alles hin. Und als gehörten sie schon immer dazu, hat Manuel Schmid auch noch ein paar eigene Songs in dieses Album eingearbeitet. Also mir ist es eben auch wichtig, deswegen sind da auch 4 eigene Songs auf dem Album drauf, dass man in dem Kontext dieser Lyrik und Musikalität, die diese Stücke eben auch mit sich bringen, weitermacht einfach. Komm mit mir ins Land der Fantasie. Vergiss die Ängste, ich zeig dir, wie es geht. Einen Stern-Meißen-Song wird man auf diesem Album allerdings vergeblich suchen. Mit gutem Grund. Hier möchte Manuel nichts vermischen. Außerdem gibt es die schon auf der CD-DVD live im Theater am Potsdamer Platz. Dafür hat es aber der Song Sonntag von Manfred Krug bzw. Günther Fischer auf das Album geschafft. Dieser Song macht Laune. Der ist halt für die Band sehr gut, um sich im Konzert auch ein bisschen frei zu spielen. Da ist man nicht immer so an die Schemen gebunden und ist halt ja, jetzt, ne, kann man auch ein bisschen improvisieren. Das ist schon für die Band ab und zu ganz toll, dass wir solche Sachen auch mal spielen. Ja, vor ein paar Wochen auch von uns gegangen. Manfred Krug. Sonntag.